La Gleize über Weihnachten 1944. Die Spitze der ersten SS-Panzerdivision unter dem Kommando von Joachim Peiper hat seit Tagen den Kontakt zum Rest der Division verloren. Von allen Seiten ist das Panzerregiment Peipers von Einheiten der 30. US-Infanteriedivision eingeschlossen. Die Treibstoffreserven der Deutschen sind zu Ende gegangen. Daran konnten auch Abwürfe von Notreserven aus der Luft nicht mehr viel ändern. Kurzum, die Deutschen sitzen in der Falle. Ihre Aufgabe ist es, den Strick um La Gleize so eng zu ziehen, dass die Deutschen aufgeben. Allerdings ist damit zu rechnen, dass der Feind fanatischen Widerstand leisten wird. Und eingegraben sind die Königstiger-Panzer immer noch ein gefährlicher Gegner, dem auch die Luftwaffe nicht viel anhaben kann. Nehmen Sie also mit Ihren Truppen das Bergdorf ein und vernichten Sie den Feind. Lassen Sie aber alle Vorsicht walten, damit die eigenen Verluste nicht zu hoch werden. Und vor allem versuchen Sie, ein Ausweichen des Gegners in die Wälder zu verhindern. Kein deutscher Soldat soll der Gefangenschaft entgehen und mit einem neuen Panzer wieder auf dem Schlachtfeld auftauchen. Okay, bin zurück. An der verschneiten Front. Und wir sollen die deutsche Panzerdivision weiterhauen. Pass auf, ich schau mal noch. Erobern Sie La Gleize und die Speerspitze der deutschen SS-Panzerdivision. Okay. Und wir kriegen's mit Tigerpanzern zu tun, hat er gesagt. Jetzt muss ich mal schauen. Da führt der Weg auf. Da sind Panzersperren. Bedeutet schon mal, sie fahren nicht runter. Weil die eigentlich wollen, dass wir kommen. Und das ist die Stadt. Okay. Wir haben ja nicht besonders viel, muss ich sagen. Kriegen wir Verstärkung? Hat er irgendwas gesagt? Ich tu erst mal sortieren. Also wie immer. Der Raketenwerfer, den tun wir uns einmal auf die 3. Reparaturfahrzeug. Nehmen wir mal auf die 2. Kundschafter, ey. Let's get things going. Den kann ich da vorn brauchen. Dann kann gleich mal kundschaften gehen. Stuart, was ist denn das? Soldier ready. Schaden 24. Mit Little Stuart werde ich wahrscheinlich keine Tigerpanzer knacken. Der kann gleich mal auf Seiten fahren. Destination clear. Lass die Großen noch nicht. Ready, sir. Sherman haben wir sechs Stück. Den setzen wir mal auf die 4, oder? 4 ist gut. Der M4 Jumbo. Was kann der? Schaden 50. Your orders, Commander. Hat er genauso. Aber Your orders, Commander. die Panzerung ist besser. Okay, was haben wir da vorne noch? What's next, sir? Pioniere. Setzen wir mal auf die 5. Und ich würd mal sagen, Feuer einstellen. Keiner feuert ohne meinen Befehl. Die schicken wir mal auf Seiten, oder? Die auf Seiten. Dann mal speichern. Und ab geht's. Wahrscheinlich müssen wir da oft speichern und lohnen. Das wird nicht besonders leicht. Vor allem nicht gegen Tigerpanzer. Was haben wir da? Ein Moped haben wir auch noch. Ja, das brauch ich bestimmt. Da kann er gleich mal aussteigen. Das lassen wir zurück als Andenken. Ready for recon, sir. Oh, schön. Tiger. Scheiße, die stehen schon hier unten. Was hat denn der für Reichweiten? Oh, der kann da alles aufs Korn nehmen. Ready, sir. Jetzt, wenn ich den mach. Lass die nicht. Vielleicht können wir ihn beschädigen, dass er kaputt ist. Dass wir ihn einnehmen können. Your units are under attack. Scheiße! Soldier ready. Voll Deckung. Wir werden beschossen. It's my duty, sir. Kann der den reparieren? Mach mal. Das Ding sollte man eventuell schützen. Wär nicht so gut, wenn das Ding kaputt ist. Your units are under attack. Was macht der? Er hat en zerstört. Er hat en zerstört. Scheiße. Ich wollt en eigentlich erobern. Aber gut. Könne mer verkraften. Vielleicht kriegen mer en annern. Und do oben war a Hummel, oder? Hab ich das richtig gesehen? Okay, wo is der Kundschafter? Da is er. Ready for recon, sir. Den schicke mer gleich mal viere. Es wär natürlich geil gewesen, gell, wenn mer den erwischt hätten. Aber ich glaub, da kriegen mer schon irgendwann. Sneaking to position. Okay, marschier mal viere. Was haben mer denn da? Was? Fahrzeug? Limousine? Mit der könne mer nach dem Krieg in den Urlaub fahren. Okay, da sind Panzersperren. Also, die wollen nicht, dass wir da durchfahren. Wir könnten ja dort durch, oder? Geht genauso. Aber ich schleich mir erst mal erfi. Und der hat nix zu schießen, gell? Sonst verrot er seine Position. Oh, da schau her. Tiger. Eine stählerne Raubkatze. Vielleicht könne mer den irgendwie beschädigen. Also, Kollege, schieß so, dass du nur beschädigst. Denn wenn der beschädigt is, springen die außer. Und wir können das Ding einnehmen. Schaden 110, Alter. Der wen trifft, dann haut es schon rein. Okay, pass auf. What now, sir? Feuer frei. Leute, nicht! Your units are under attack. Er schießt, auf was schießt er? Rifleman at your service, sir. Oh, er erwischt ihn. Voll in Deckung. Verdammt. Und mein Ding haben sie auch schon gebracht, oder wie, mein Kundschafter? Moment. Das is schlecht, das is schlecht. Wir haben nämlich nicht viele Einheiten. Wir müssen mit denen klarkommen. Warum hat er den entdeckt? Muss noch mal schauen, wie weit kann der schießen? Ach so, der kann bis daher schießen. Der blöde Hund. Dann geh ich da hinten. Rifleman at your service, sir. As you ordered, sir. Fahrt's mal in Deckung. Destination clear. Der Panzer kann vielleicht auch da umfahren. Okay. Das Blöde is, mit dem Ding angreifen, mit die Sherman, weiß nicht. Mit die Sherman. Da werden wahrscheinlich noch mehr drin stehen. Höchstwahrscheinlich. Aber ich kann, Moment einmal. Wir wissen ja, wo er sitzt. Heißt, er sitzt da. Wo is der Kundschafter? Geh du mal in Deckung. Versteck dich. Da drin sitzen's. Dann mach ich mal. Moment. Orders, Commander. Raketenwerfer und einen Sturmangriff daher. Opening fire. Einfach mal draufschießen. Aber nicht aufgefahren, du Depp. Macht denn der? Your units are under attack. Oh, es kommt der anner. Kommt der anner. What now, sir? Hat ihn aus, oder? Hat ihn auch getroffen. Jawohl. On my way. Wo is der Kundschafter? Ich seh ihn nicht. Da drin is er. Und jetzt werd ich nochmal nachschauen, was die da treiben. Mal schauen, was wir drauf haben. Wird wahrscheinlich nicht kaputt sein. Oh, er is beschädigt. Geil. Er is beschädigt. Em hat's die Ketten owwerghaut. Sneaking to position. Das is schun mal gut. Das heißt, den kannt ma erobern. Moment, ich geh do uffie. Do is besser. Was haben die eigentlich alles do drin? Mal so, ob ich einfach do schießen kann. Kommt gut, oder? Wie weit is denn dem sei Reichweite? Bis do hinten. Wow. Soll ich mal do herschießen? Jawohl. Das is ja, do drin stehen se. Irgendwas haben wir getroffen. Das is gut. Das is schun mal gut, wenn wir do irgendwas getroffen haben. Bursch, bleib mal do. Net uffiefahren. Die stehen do irgendwo. Irgendwas wird mir angezeigt. Was hat er angezeigt? Fahr du mal in Deckung. Oh oh. On the double. Kundschafter, renn! Die Amis kommen. Na, die Deutschen. Wir sind ja die Amis. On my way then. Was das auch? Also, sieht das? MG-Schütze, hau ab. Sneaking to position. So, ich dann den mal do viere. Haben wir Panzersperren. On my way. Oh, da haben wir Minen, schau. Oh. Das heißt, die müssen wir erstmal entschärfen. Da hätten wir so Dinge, gell? Wie weit is der beschädigt? Der is gar nicht so beschädigt. Das heißt, wenn wir nochmal draufschießen. Also vielleicht nur auf die Dinger. Jawohl. Passt. Gut. Feuer einstellen. Dann is der schon mal gesäubert. Den kann ma dann einnehmen. Ich marschier mal weiter. Nochmal speichern, gell? Da haben wir die nächste Sperre. Da sitzt wahrscheinlich auch noch hinten. Höchstwahrscheinlich, gell? Wahrscheinlich da irgendwo. Ich wirf mal einen Blick drauf. Was sagt er? Ah, sagt er's. Closing in on target, sir. Okay, geht er mal weg. Deckung, geh. Wird gleich ungemütlich. Und der kann bis hinten schießen, jawohl. Das heißt, Feuerfreigabe. Ja, irgendwas trifft er schon. Irgendwas hat er schon getroffen. Moving to position, Commander. Ja, fahr mal do viere. Moving to position, Commander. Soldier ready. Jetzt schick ich mal meine Panzer. Your units are under attack. Hey, wer schießt? Moving out. Da drin schießt irgendeiner. Wer schießt da? Ui, da schaut er das an. Das war unser Moped. Das brauch ich aber eh nicht. Die haben irgendwelche Fernkampfwaffen, ha? Da drin. Da is er. Nebelwerfer. Schau dir das an. Das heißt, ich schieß nochmal da rein. Das war er, oder? Das war er. Destination clear. Okay, fahr du mal da um. Fahr auf d'Seiten. Und dann muss ich als Nächstes, muss ich nochmal spionieren gehen. Wo is denn der Kundschafter? Da is er. Jetzt muss ich nochmal schauen, was ich drauf hab. Ja, ich seh's schon, dieser Weg ist steinig. Vor allem in das Dorf rein. Weil überall die Dinger san, die Tiger. Un der is aa beschädigt. Geil. Wart der nächste, den mer einnemma kannten. Do hat mer noch so a Fahrzeug. Gut, des is kaa Problem. Jetzt, wenn wir do, kannt mer doch mit die Panzer do, oder? Do hinten. Is doch möglich. Stuart. Den dan mer mal steh lossen. Braucht eh keiner. Denn die dan mer in den Tiger eini. Jetzt misse die grad den Tiger reparieren.